Und für den Menschen, der es aufgenommen hat, für Martin, einen fetten Applaus, bitte. Ah, ein Meisterwerk. Ja. Oh. Er hat sogar sein Nasenflötchen dabei, der Herr. Nur noch ein bisschen weiter flöten. Ja, ich bin der Lumpenschorsch, allweil so a Gscheiter. Ich kumm aus Inzucht-Holzen, wohn direkt neben'm Weiher. Mein Papa und meine Mama, die kemmen aa von da. Die kennen sich schon das ganze Leben und haben einen seinen Großvater. Mein Lieblingshobby ist mein Feld und auf den Kompost scheißen. Ja, und in unserem Bierzelt, da schlagen wir zu 10 einen Preißen.